Also hi Leute, willkommen zu einem neuen Video. Wir sind hier, wo ich letztes Mal das Video aufgehört habe. Und zwar habe ich geguckt, ich habe noch 40% Akku oder so, was eigentlich noch reichen müsste. Und ich habe gedacht, weißt du was, mache ich so ein bisschen Night Ride mit der Ninja. Versuche ein bisschen Pure Sound zu kriegen, wo ich einfach nicht quatsche und so, weißt du. Könnt ihr das mal ein bisschen genießen. Ich muss jetzt schnell tanken gehen. Ich glaube, da vorne ist gerade so eine Tanke. Da kann ich dann schnell tanken und dann müsste eigentlich passen. Aber Digga, ich sag's dir, mit dem spiegelnden Visier, ich sehe gefühlt gar nichts. Ja, Preise sind okay. Aber ja, die Ninja, ich sag's dir, das kommt alles in dem Review rein, aber von was das schluckt, ist eigentlich schon gut. Also wenn man sportlich fährt, dann merkt man halt schon, dass man öfters tanken muss. Aber wenn ich sportlich fahre, dann komme ich bestimmt 220, 230 Kilometer mit einem Tank. Wenn ich sehr sparsam fahre, dann sind die 300 locker drin. Also das ist echt gut. Aber der Tank ist auch gar nicht so groß, ich glaube 14,5 Liter oder so. Also da ist echt gut. Ich will ganz kurz hier nach hinten. Ich habe mir die Supercharger habe ich noch nie so angeschaut. Schon geil hier hinten, dass die Supercharger hier sind. Habt ihr noch nie so wahrgenommen. Das sieht man auch nur, wenn es dunkel ist. Hier mal. Richtig gut. Ach komm Leute. Also ich sag's dir, wenn es Deutschland irgendwann hinbekommt, 100% Ökostrom zu haben, dann wünsche ich mir, dass die Autobahnen beleuchtet sind. Weil dann wird ja nichts irgendwie verschmutzt oder so, wegen dem unnötigen Strom, weil das ist ja das Argument. Weil es halt so viel Strom braucht, dass die Autobahn halt beleuchtet ist. Deswegen machen die es ja nicht. Deswegen ist das mein erster Wunsch, falls es irgendwie dazu kommt. Weil das wäre halt so geil. Diese Rille da. Ich fahre da mal in den Rasthof rein, ich finde das so geil, vor allem mit dem ganzen Licht dort, so abends, das ist so ein Vibe.
Und deswegen wünsche ich mir überall diese Beleuchtung, weil schaut dir das an, wie viel geiler halt das Bild jetzt auch aussieht, wenn alles beleuchtet ist. Es ist halt so viel geiler, so ein geilerer Vibe. Und das kriegst du halt nicht hier in Deutschland. Sowas kriegst du halt nur in Amerika. Der Bruder fährt einfach in die falsche Richtung, okay? Kurz schauen nach LKWs. Da frei und hier auch. Danke, Bruder. Ja, der da vorne ist gerade richtig im Weg. Ja, jetzt darüber. Also jetzt mal wieder runter von der Autobahn. Hey, also ich hätte ein bisschen wärmer vielleicht anziehen sollen. Es ist gerade, wir haben 8 Grad. Ich habe eigentlich 4 Schichten oben an. Deswegen müsste es ja eigentlich okay sein, aber weiß nicht, Digga. Irgendwie komisch. Hier in diesem LKW vorbei, Digga. Ich hasse das, hinter LKWs zu stehen. Ich fühle mich da so unsicher jedes Mal. Viel besser. Aber ja, jetzt, oh mein Gott, jetzt wieder in der Stadt. Mal wieder Licht, Digga. Jetzt die ganze Zeit da hinten Autobahn, gar nichts. Ist ein Parkplatz da unten, Digga. Da muss ich Bilder machen gehen. Das sieht geil aus. Autobahn, gar nichts an Licht. Kurz die Raststätte gewesen. Aber jetzt ist gut wieder hier. Die GoPro filmt noch. Ich habe gerade so einen Herzinfarkt bekommen, gell? Ich dachte, sie ist aus. Also wie gesagt, das Video könnte einfach irgendwann ausgehen. Weil die Kamera, wie gesagt, hatte 40%. Als ich angefangen habe zu filmen, circa. Deswegen, ja, keine Ahnung. Könnte einfach irgendwann ausgehen.
Also das sind die nächsten Ampeln. Also, genau. Dann hoffe ich, das Video hat euch gefallen. Vergesst nicht, liken, abonnieren und auf sozialen Medien zu folgen. TikTok auch, da poste ich täglich. Und dann sehe ich euch im nächsten Video. Ciao Leute.